Da oben sitzen auch noch welche. Sehr ruhig. Das ist Herr Säbel, sieben Jahre alt, kommt euch Zäbel. Super. Einige Herr Säbel. Dann ist hier mein Freund Hugo. Kommt jeden Tag, der hat ein Fisch von mir. Problem ist, der Hugo bringt ja eine ganze gute Verbandschaft mit. Aber für die habe ich ohne Fisch, das habe ich 80 Stück hier. Mein Name ist Ralf Schluschink. Kalifornische Seelöwen werden 20 Jahre alt, mit Minus. Kalifornische Seelöwen können weit mehr als 100 Meter tief tauchen, können eine Geschwindigkeit von 40 Stundenkilometer schwimmen und die Luft wird maximal 15 Minuten anhalten. Kalifornische Seelöwen sind 11 Monate schwanger. Genau so lange werden die Davies gestillt, trinken also Milch, fangen aber schon mit 4 bis 6 Monaten an Süßterfett. Bella, bis dann am Platz. Die Geidi rein. Die zwei singen jetzt alle meine Ämchen. Das ist dann die erste Strophe. Bella, die zweite. Schon rein. Schön schön in die. Schön, super. Hört einen Applaus zusammen. Eingehen. Bella, zwei Geschmack. Geige. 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 Geige, speige. Hö, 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 Hö. Ich令 die, Leer, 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 Leer. Vielen Dank.